Lasst uns beten. Gott, unser Licht, wir danken dir für die Schöpfung, die Natur, das Wunder des Lebens auf dieser Erde. Gott, unser Licht, wir danken dir für die Fülle an Lebensräumen, Pflanzen, Tiere. Wir danken dir für die Sterne am Himmelszelt, für das Leuchten des Mondes, für die helle Sonne, für Regen und Luft zum Atmen. Wir danken dir für die Plane des Seels, die Frische des Meeres, das Grün der Wiesen und den Schatten der Erde. Gott, unser Licht, mach uns dankbar für deine Schöpfung. Gib uns Einsicht, Wandel und Hoffnung, dass wir ja der Regen und Sieben warten. Mach uns seelig für deinen Gründer. Mach uns fröhlicher in der Zuversicht, dass wir für alle Menschen ausreichend und gerecht, Nahrung, Freiheit und Hoffnung schaffen. Schenk uns allen dein Erwartung, dein Licht, deine Wahrheit und die Ruhe in der Welt. In der Stille rufen wir zu. Schenk uns das, wie sie verletzene Wandel und die Ruhe in der Ruhe in derسمephabe. Wir danken dir für alle Menschen ausreichend, die Ruhe in der Ruhe in der Welt.